Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing. Heute haben wir eine Tastatur von Tesoro und zwar, um genau zu sein, die Collada mit Blue Switches. Die Verpackung sieht schon mal sehr, sehr nett aus, aber die Tastatur hat natürlich auch einiges zu bieten und zwar kommt sie komplett in Aluminium daher. Gebürstet in einem Metallic Finish, macht sie wunderbar was her, wiegt insgesamt ca. 1,56 Kilogramm und ist absolut rutschfest. Wenn wir in den Verpackungsinhalt gucken, sehen wir hier eine kleine Packung mit einer CD, die Treiber enthält und natürlich auch Bedienungsanleitungen. Dann hören wir uns mal die Tasten genau an. Sie sind zwar ein bisschen lauter, aber machen den Spielfluss einiges angenehmer und besser. Die Tastatur ist wahlweise über ein oder zwei vergoldete USB-Anschlüsse an den PC anschließbar oder natürlich auch Audio- und Mikrofonbuchsen sind anschließbar. Hinten hat die Tastatur zwei USB sowie Audio- und Mikrofonbuchsen. Wenn man die FN-Taste in Kombination mit der Up-Taste auf dem Numpad drückt, sieht man die 4 verschiedenen Beleuchtungsstufen der Tastatur wunderbar. Sind natürlich für verschiedene Gaming-Zwecke gedacht. Wenn man die FN-Taste aber mit einer der F7 bis F12-Tasten drückt, sieht man die verschiedenen Farbkombinationen, die Blau, Rot, ein helleres Blau, Grün, Gelb, Orange und ein Violett darstellen. Im Großen und Ganzen eine super Tastatur, die optisch und qualitativ auch wirklich was hermacht. Vielen Dank an Tesoro für diese Tastatur und wenn euch das Video gefallen hat, lasst eine Bewertung da. Bis zum nächsten Mal.